Die Leidenschaft bringt Leiden Wer beschwichtigt beklommenes Herz, Das allzu viel verloren? Wo sind die Stunden überschnell verflüchtigt? Vergebens war das Schönste dir erkoren. Trüb ist der Geist, verworren das Beginnen, Die hehre Welt, wie schwindet sie den Sinnen? Da schwebt hervor Musik mit Engelschwingen, Verpflicht zu Millionen, Tön um Töne, Des Menschenwesen durch und durch zu dringen, Zu überfüllen ihn mit ewiger Schöne. Das Auge netzt sich, fühlt im höheren Sehnen Den Götterwert der Töne wie der Tränen. Und so das Herz erleichtert, merkt Behände, Dass es noch lebt und schlägt und möchte schlagen, Zum reinsten Dank der überreichen Spende, Sich selbst erwidernd willig darzutragen. Da fühlte sich, oh, dass es ewig bliebe, Das Doppelglück der Töne wie der Liebe. Das Doppelglück der Töne wie der Töne wie der Töne wie der Töne, Das Doppelück der Töne wie der Töne Sitzel ist, Vielen Dank.